Es ist nie zu spät, irgendwas anzufangen. Den Rückschlag und immer wieder aufzustehen, das gehört einfach dazu. Mein Name ist Bernd Bowaschnek und ich mit meiner Frau, unseren 3 Kindern und den 2 Großeltern. Wir sind ein kleiner Familienbetrieb, sage ich jetzt einfach einmal, in der Kornkammer Kärntens. In Kappel am Krapfeld und produzieren wir hier unser Krapfeleis. Wir produzieren von unseren Bio-Milchkühen ca. 300.000 Liter Milch, wovon 200.000 circa in die Molkerei gehen. Und bei der Ziegenmilch produzieren wir so ca. 25.000 Liter. Ganz speziell ist, dass unsere Bio-Wiesenmilch frisch vom Tank direkt in die Eismaschine kommt. Es gibt immer wieder was Neues, man muss sich immer wieder was einfallen lassen. Gott sei Dank weiß man nicht alles, was auf einen zukommt. Wenn man das alles wissen würde, weiß ich nicht ganz genau, ob man sowas angeht. Die jungen Ziegen, die haben nicht so viel Milch. Die haben 1-2 Liter pro Tag. Und dann habe ich mir gedacht, das wird aber nichts mit einem Vollerwerbsbetrieb. Wir müssen unbedingt aus der Milch irgendwas selber machen. Beigetragen hat dazu, dass ich eine Allergie gehabt habe und keine Kuhmilch trinken und kein Eis essen. Er hat gesagt, eigentlich im Sommer haben wir so viel Milch, Ziegenmilch, ich mache mir mein Ziegeneis selber. Das war so die erste Idee und ich habe gesagt, du spinnst. Und so ist das Krapfeleis entstanden. Und wir haben einen Kollegen in Kärnten, der hat damals schon Bauernhof-Eis gemacht und der hat für uns eine Probecharge gemacht. Da haben wir eigentlich alles falsch gemacht, was sein kann, aber es hat trotzdem geschmeckt, dieses Ziegenmilcheis. Und dann haben wir gesagt, ja, das probieren wir. Wir sind mal ganz entspannt auf die Wirtschaftskammer gefahren und haben gesagt, wir wollen ein Gewerbe anmelden für die Eisproduktion. Und haben gesagt, wir brauchen eine Betriebsstättengenehmigung. Und der ist dann mit einem Herrn hergekommen und wir haben den mit Eis vollgeschaufelt. Ehrlich, das war im März damals. Und der hat gesagt, das ist das erste Eis im Jahr. Und der hat gegessen und gegessen und gegessen. Und ein paar Wochen später ist er dann wieder vorbeigekommen. Ihm freut es so, er hat das Gewerbe durchgebracht. Die Kuhmilch ist auch bei unserem Hof direkt zum Hernehmen aus dem Milchtank. Warum will man eigentlich nicht aus der Kuhmilch auch was machen? Weil das haben wir dann gleich gemerkt, dass die Ziege wird ein Werbeträger werden und verkaufen dann mal das Kuhmilcheis. Gell? Wie wir übernommen haben wir 30 Kühe gehabt. Und dann sind 35 geworden und 40 geworden. Und somit haben wir 2017 uns in der Milchproduktion einen Melkroboter angeschafft. Aber es ist nicht so, wie alle immer glauben, du hast den Melkroboter daheim, du hast keine Arbeit mehr. Also man muss schon schauen, dass das läuft. Und es ist mittlerweile auch so, dadurch, dass unser Eis in Kärnten so einen großen Zuspruch hat, sind wir ein Arbeitgeber für 5 Mitarbeiter bei uns in der Region. Und irgendwann kommt dann einmal der Punkt, wo wir sagen, das ist jetzt wirtschaftlich und wir können von denen leben. Und da haben wir in Kärnten den Arbeitskreis Unternehmensführung. Da sieht man andere Betriebe. Das ist total interessant. Wo steht mein Betrieb? Wie schaut mein Kapital aus? Was bleibt mir? Wo kann ich einsparen? Und das würde ich auch unbedingt jedem empfehlen, macht betriebliche Aufzeichnungen, dann kennt ihr euren Betrieb viel, viel besser. Die Kontrollen musst überstehen und die Buchhaltung und den Steuerberater. Und alles musst einfach nach der Reihe machen. Und bei uns auf der Landwirtschaftskammer ist es auch so, man kann mit allen umkommen und da wird ein relativ großes Angebot angeboten. Wir waren auch in Brüssel, das wird vom LFI organisiert. Man trifft Kollegen, man ratscht immer wieder, wie war es bei dir heuer? Und man hat einfach gemeinsame Ziele, gemeinsame Interessen. Arbeiten ist alles super, recht entschieden, aber auf das Persönliche darf man auch nicht vergessen. Und auf die Familie darf man auch nicht vergessen. Unser Produktionsablauf ist folgend. Da holen wir die Milch zu uns in den Verarbeitungsraum. Dann kommt dort dazu Emulgatoren und Zucker und der Eisbinder. Und das wird dann pasteurisiert. Und das ist die Basis für unsere ganzen Eissorten. Und dann kommt dann Vanille dazu oder Schokolade dazu oder Erdbeer oder Himbeer, was auch immer gebraucht wird. Dann wird das gemixt, jede einzelne Sorte. Und dann kommt es in den Eisfräser. Dann kommt es in Niro-Wandeln und von dort wird es händisch in unsere Becher abgefüllt. Deckel drauf, Etiketten drauf und ab in die Tiefkühlhäuser. Also wir haben bereits über 70 verschiedene Sorten. Ein bisschen richtet man sich nach die Kunden. Als kleiner Betrieb ist man da ein bisschen flexibler. Heute geht es nicht mehr, dass man jeden Kunden das macht, was er sich da vorstellt. Aber irgendwas Neues probieren, das muss man alle Jahre.